Mit einem kleinen Kaffeeschildchen, das ganz innen sitzt, und dann bricht sie, Alfred, wie fängt die Geschichte ja an? Ich erzähle nicht etwas von der Zeit, wo Truin mit einer Kirche noch ein schönes Schloss war. Und dran Leute gelebt hat. Und dann geht mit ihrer kleinen Geschichte weiter. Der Pierre Ernest war der Schlossherr. Und hat mit seiner Frau dann an ihre Kammer gewohnt. Es hat ihnen gar nicht gefehlt. Leute aus dem Dorf, Brot, Fleisch, Obst, Aschekleider, mit dem Schlossburschen. Diese heute zu verkaufen. So gut Musikanten sie kommen. Und die Leute zum Tanzen und zum Lachen gebracht. Sind als Bürgermeister von der Stengefurt ganz froh, ich heute Abend hier können zu begeistern, ob die Initiative hin von unserer Dritthalterskommission, der Chancengleichheitskommission, widmen wir als heute Abend dem Sujet von der Männergesundheit. Männergesundheit als ein wichtiges Sujet, als für den vielleicht echt etwas Individuelles, wenn über Gesundheit schwätzt, als aber auch, wenn es Unterschiede gibt zwischen Geschlechtern, geht es doch zwingend froh, wo die Kollektivität sich muss dafür interessieren, für allem auch bei den Männern zu gucken, dass sie sich um die Gesundheit kümmern, weil wir wissen nicht alle Guten. Und ich meine, ich kann da doch selber als Mann sagen, wir Männer kümmern uns nicht genug um die Gesundheit. Das ist ganz oft noch immer ein Tabuthema. Es fußt meistens darüber, dass man an unserer Erziehung, an unserer Bekanntheit, bedingt durch kulturell und erzählerisch, ja, historische Prinzipien, falsch Glaubenssätze an den Kopf gesagt kriegen. Wir kennen alle Guten. Der Mann hat stark zu sein, der Mann hat nicht zu kreischen. Und der Mann hat dafür nie eine Schwäche am Leben zu weisen. Das geht so an als Körper zementiert, dass nur am Leben, wenn wir wirklich wohl als Männer mit Problemen konfrontiert sind, wir die ganz oft aufspielen, als nicht denen stellen. Und dabei schwätzen wir nicht nur von körperlichen Schwierigkeiten, die man haben, aber auch mentale Schwierigkeiten. Wir alle Guten schwätzen als Mann nicht gerne über
Erektionsschwierigkeiten, Prostatakrebs, Inkontinenz, Stress, den man nicht mehr gewaltig kriegen, aber also Erbecht, Depressionen, die dummer dann hier gehen, als viel oft probieren wir das selber auszumachen. Ja, und geht halt so schief. Wir wissen aber alle gut, dass da auch eine ganze Reihe Situationen am Leben gehen, durch die falschen Glaubenssätze, die an als Körper zementiert sind, wo Männer nicht frei genug reagieren, nicht frei genug sich helfen, sicher gehen, und dann, wenn sie es gesagt kriegen, es einfach schon zu spät ist. Und dafür ist es umso mehr wichtig, dass wir aus dem Sujet unhüllen und dass wir enttabuisieren. Ich begrüße euch ganz herzlich zu dieser Table Ronde zum Thema Männergesundheit. Ich bin Daniela Bartolomeo, schon über 10 Jahre am Gesundheitssektor geschafft. Ich bin noch immer im Gesundheitssektor aktiv und schon ein ganz paar die Sensibilisierungskampagnen, Präventionskampagnen organisiert. Dafür ist das heute ein Sujet, dem ich ganz neu bin. Ich begrüße da ganz herzlich heute direkt neben mir den Dr. Alex Bistorf. Dr. Alex Bistorf ist Neurolog und als Präsident vom Conseil Scientifique. Herzlich willkommen, Alex. Dann nebendran vom LNS begrüße ich Professor Dr. Barbara Klink. Sie ist Expert für Humangenetik. Wir werden auch noch kurz erklären, was Genetik ist. Und sie wird mehr darauf eingehen, was die erblichen Veranlagungen können durchstellen und wie man da umgehen kann. Ich begrüße den Dr. Alex Malche, den vielleicht den einen oder anderen von euch kennt. Hier ist am HIS Geriater. Wir werden auch noch darauf eingehen, was Geriatrie ist. Nebendran herzlich willkommen Ralf Kass. Der Ralf Kass ist hier vom Ministère de l'Égalité des Chances als Conseiller. Er setzt sich gegen Stereotypen an. Ganz interessant heute. Nebendran Kollegen von Infoman, die psychosoziale Support für Männer anbieten. Ganz große Merci, dass doch dir den Abend dabei seid. Dem hat ein ganz wichtiges Arbeit. Und ich meine, wir können den Abend ein bisschen mehr darüber erzählen. Herr Bürgermeister, die Damen und die Herren aus dem Schaffen an Gemengerot, lief Leute alle gut, lief Kanner. Ich bin als Präsident von der Entente herzlich froh, euch hier begrüßen zu können, auf der diesjährigen Plansaktion, die wir am Kader vom nationalen Tag vom Bären da machen. Ich habe ein bisschen nur geguckt an unseren Archiven, also wir machen das hier in der Gemeinde schon mehr wie 30 Jahre. Ich will aber nicht vergessen, die Gemengenservice, alle guten, sie hat die PR, die Service Ökologique, sie hat die Regie, so wird die Administration. Vielmals merci zu so für die formidable Zusammenarbeit, die wir natürlich auch über die 30 Jahre schon gemacht haben. Ich vertrete aus dem Schaffen an Gemengerot, lief leider alle gut, lief Kanner. Zu stänge vor, dass es, wie Guido gesagt hat, schon eine lange Tradition für zu summen mit der Entente von den lokalen Vereinen am Dach von BAM. Eben für alle Geburtsjahrgang die Kanner ein Problem zu setzen. In der Schäde machen wir als vielleicht bei der Organisation von anderen Gemengen, dass wir das Plansaktion schon ein paar Jahre, ja, nicht am Jahr von der Geburt machen, mehr am Fungol 3-4 Jahre mehr spät. Für das am Fungol die kleinen Kanner können zusammen mit ihren Schöp die können holen und dem ganzen Projekt an der Baum an den Boden bringen. Als Platz für das Plansaktion haben wir als das Jahr bewusst für das Site von Mirador heute zu Stengefurt entschieden. Ein historischer Platz, der sich am Laufe von unserem letzten Jahrhundert oft verändert wird. Es sind hier früher Kohle und Eisenerz über die Schiene gefördert gehen, so dass das Site heute über die Grenze von der Gemeinde bekannt für die Aktivitäten vom Centre Nature et Forêt von Mirador. Und wir gucken schon Reisen Vierstadt in Hartheim dabei ist. Darüber hinaus ist dieses Site aber auch für viele Leute an der Gemeinde ein Begegnungsplatz. Neues gesagt ist schon frei. Leute mat oder ohne Mupp hier und da und einem Trippeltour aufhängen. Andere machen hier ihre Sport, am später morgen beginnt in dann vielleicht die enge oder andere Showklasse weh an der Busch. Am Mitte sind dann als Leute aus der Maison de Soins, die gerne mit ihrer Familie durchspazieren und sich mal auf Bank sitzen. Gegen den Abend treffen sich dann noch einmal die eine oder andere Gruppe von Junker auf das Skatepiste, um am Skateboard zu fahren. Das ist also ein Platz für jeden, an Haut mit dieser Plansaktion,
gibt es eben noch einen Platz für Kinder, die 2019 geboren sind, und noch für sie einen besonderen Platz. Meine Damen und Herren, Pflanze von einem Baum hat für die Menschheit seit jeher eine wichtige Symbolik. Die jungen Bäume, die wir heute mit ihren kleinen Wurzeln an den Boden setzen, sind genau wie als Leif Kanner nach auf Hölle gewiesen. Bei unseren Kanner sind wir als Eltern, die viel Zeit auf ihren allem Leben schenken, für das sie können zu einer großen Frau oder Mann rufen. Die kleinen Bäume für ihren Teil brauchen heute Tölle von uns alle Guten, von denen großen an denen kleinen mit den Schöpfen, für dass ihre Wurzeln mit Boden bedeckt gehen und dass sie nur dem, dass sie gut viel Wasser kriegen, denn diese Idee natürlich das Problem sind, auch können gut aufwachsen. Und durch mit der Zeit, an dem der Baum vielleicht auch von den Mengen oder anderen von ihr beim Lernstrippeln mal längere Leif fortgekriegt wird, werden das Bäum zu großen Bäumen aufwachsen. Und so wie das Bäum bis bald an den Himmel wachsen, wünschen ich ihr Leif Kanner, dass die mit einem offenen Geist, ohne zu viel Grenzen, und mit ihren Ideen könnt aufwachsen. An die Welt, an der wir leben, zu einer besseren Welt werden. Und nous sommes conscients que la lutte contre le changement climatique ne se limite pas à notre commune. Nous devons également regarder au-delà de nos frontières, car la crise climatique est un problème global, mondial. C'est pourquoi, en tant que collège communal, nous avons pris la décision de faire un don supplémentaire de 40 € par enfant à l'association Action Solidarité Tiers-Monde. Cette association fait un travail remarquable en soutenant des projets essentiels dans des régions du monde particulièrement vulnérables. Ainsi, en plantant ces arbres aujourd'hui, nous semons les graines de l'espoir pour un avenir meilleur, aussi bien pour nos propres enfants que pour ceux du monde entier. En unissant nos efforts en faveur de la durabilité, nous pouvons bâtir un avenir plus radieux pour les générations futures. Mein Name ist Birgit Engel von der ASTM. Ich freue mich heute schon Rimmhai zu Stengefurt zu sehen. Also ich war die letzten paar Jahre auch hier. Wie das den Engagement, von dem der Bürgermeister gerade geschwärzt hat, nicht just heute angefangen hat, zusammen mit der ASTM, aber das geht schon ein paar Jahre. Den Law unterstützt, den nennt sich Le Salut. Und es geht doch vor allem um biologische Landwirtschaft für den Bauern, für die Familien, die aufgrund von Bevölkerungsdruck, von einer Bevölkerung, die immer mehr die immer mehr groß geht, anfangen, für ihnen trotzdem eine Alternative zu gehen und nicht über eine Migration müssen nachzudenken. Vielmals merci und ich alle Guten, die dazu beitragen, für allem und kann allein dadurch, dass ihr da seht, was natürlich ein ganz Reihe von verschiedenen Gründen auch im Matze springt, trägt ihr aber auch dazu bei, dass das Projekt auch weitergeführt gehen und dafür so ich am Namen von unserer Partnerorganisation eine ganz dicke Merci. Ich will aber trotzdem Gelegenheit nutzen, aber kleinen Detail noch aufmerksam zu machen. Wir feiern am Anfang heute den nationalen Tag vom Baum, den nationalen Baum von diesem Jahr aus Birk. Mir genauso gut ein Moorbirke, an die Moorbirke, die hat die ziemlich dieselbe Eigenschaften wie ein Normalbirk, das sind dann mehr auf dem nassen, richtig fiesten Standort da steht. Wir sind heute zusammengekommen für euch, Herr Bürgermeister, die austreten sowie auch die neu gewählte Vertreter am Schaffen der Gemeinderat zu ehren. Das Wahlresultat vom 11. Juni war klar, aber wie immer bei Wahlen wurde denen engen vielleicht Verdruss, an denen anderen Satisfaktion bräuchte. Die Arithmetik litt nicht, sodass am Respekt vom Wähler singen wollen eine neue Konstellation vom Schaffen der Gemeinderat zustande kommen ist. Auch die Proportionalität von den gewählten Damen an denen zwei Gremien als vom Wähler bestimmt gehen, fand auch vielleicht nicht zufällig.
Ein guten Drittel von den Mandatären sind neu gewählte Membern, was darauf schließen lässt, dass das Interesse für sich politisch zu engagieren, zumindest Teil der Gemeinde nicht verloren ist. Politik ist kein Selbstzweck, mehr ein verantwortliches Engagement an unserer Gesellschaft, wo all seine Mitbürger, egal welcher Religion, Hautfarbe, Nationalität und Meinung, soll dingen. Wir bleiben noch Membern aus dem neuen Chef der Gemeinderat all Gutes zu wünschen an der Ausführung von ihrer Funktion, das mit dem bestmöglichen gegenseitigen Respekt und dem Vertrauen vom Wähler und Jirsch gut und gerecht mit Geschick zum Wohl von uns all an unserer Gemeinde zu schaffen. Als Bürgermeister für zusammen mit dir einen ganz besonderen Moment zu feiern. Die feierliche Ovation von unserem neuen Gemeinderat. Dieser Moment symbolisiert für mich einen neuen Anfang, eine frische Perspektive an die fortwährende Entwicklung von der Gemeinde Stengefurt. Mit diesen Entscheidungen legen wir den Grundstein für das Zusammenleben und Zukunft von den nächsten Generationen an der Gemeinde Stengefurt. Dabei gilt bei den Entscheidungen, die wir treffen, stets den Intérêt général über den Interesse von allen Einzelnen zu stellen. All die Entscheidungen, die wir in Zukunft für die Gemeinde Stengefurt zu holen haben, am Respekt vis-à-vis von dem anderen seiner Meinung am Gemeinderat holen. Trotzdem aber auch nicht zecken, als eigene Meinung zu hinterfragen, als weiterzubilden, für das wir als Amt handeln, immer mit Integrität und Impartialität zum Wohl von unserer Gemeinschaft ausrichten. Für mich persönlich ist es der von das wunderbare Equipe als Bürgermeister 40 Stunden. Meine Aufgabe als Präsident vom Gemeinderat gesehen ich daran, mich selber ganz oft mit meiner eigenen Meinung zurückzuholen und auch auf die Equipe zu lauschen. Dafür zu sorgen, dass jeder, ob Majorität oder Oppositionsvertreter, seine Anliegen zu Spruch bringen kann, gegebenenfalls die nötigen Schritte erhalten. Für mich leitet der Schlüssel zu unserem Erfolg an den nächsten Jahren an der Zusammenarbeit. Ich appelliere dafür heute und alle Member vom Gemeinderat Hand an Hand zu schaffen. Es war an als Bürgerbeteiligung wichtig und dafür kann ich alle Einzelnen von Ihnen heute schon encouragieren, aktiv in unsere Bürgerbeteiligungsprozesse an demokratische Prozesse teilzunehmen. Wir sind davon überzeugt, dass die besten Resultate nicht mehr erreicht können gehen, wenn wir bei allen Projekten auch weiterhin auf Transparenz und Offenheit setzen, für das alle Entscheidungen am Interesse von der Allgemeinheit getroffen werden. Von den vielen verschiedenen Vereinen, die ein wesentlicher Bestandteil im sozialen Leben von unserer Gemeinde haben. Sie sind nicht nur ein Platz für sportliche oder kulturelle Freizeitaktivitäten, mehr auch ein Katalysator für die Förderung von der Gemeinschaft und vom Zusammenleben. Als Vereine sind ein Spiegelbild von der Diversität und das stärkt an unserer Gemeinde. Durch ihre Aktivitäten an Engagement bringen sie die Leute zusammen. Wie meint, dass ein Schaffen oder Gemeinderat irgendeine Maßnahme an der Gemeinde umsetzt, sie wird von gesellschaftspolitischen Projekten oder von echten Infrastrukturprojekten, die kriegt das nicht hin, ohne Tolle von seinen Mitarbeitern. Dafür will ich auch heute besonders an Gemeindebeamten denken, die auch ein wichtiger Faktor sind an der Deklination von unserer Politik am Alltag und an der Umsetzung von diesen Projekten. Und als Enseignant an der Schule. Viele von unseren Projekten, Ambitionen, die wir am Gemeinderat diskutieren, wo wir die Gesellschaft noch viel bringen, kriegen wir nicht umgesetzt, weil wir nicht auf der anderen Seite auch Enseignanten haben, die bereit sind, mitzuschaffen
am mat zu wirken, für das man auch bei den Kanner kommen, sie wird auf dem Niveau von der Schule oder sie wird auch am Niveau von der Kannerbetreiung an als Maison Relais. Die Damen und Herren, es ist die größte Herausforderung für die Gemeinde und Haus, für allem mit Blick aber als veredelten Infrastrukturen und als Gemeindefinanzen. Die Richtung von der Gemeinde ist aber nicht klar. Wir müssen uns am Interesse von den nächsten Generationen an der Entwicklung als den wichtigen Entscheidungen stellen und die Gemeinde weiterentwickeln. Ich bin mir sicher, dass wir das alle Guten zusammen meistere werden und dafür bitten ich also rufen als ob mit Optimismus an Engagement nur 4 zu gucken. Los uns zusammen schaffen, für als Gemeindezwänger Platz zu machen, wo jeder sich daheim fühlt, wo jeder die Möglichkeit hat, sich voll zu entfallen. wünschen uns alle Guten, dass wir paar schöne Stunden heute Abend verbringen, selbstverständlich auch mal an der Sonntag, sowie auch dann den nächsten Weekend, dass wir den nächsten Success haben, den es dann soll sein für die viel Arbeit, die hier gelegt ist. Und ich wünsche euch alle Guten, die Leute schönen Feiertag, besonders Christtag, und dass wir mal so noch eine gute Rutsch an. Natur mat los wann ich gelieft, weil die gibt nach alle gute gebraucht op wäre Platz, wo der grad engagiert sind. Auch für mich ist es ganz große Pläsier als Premierminister ich alle Guten herzlich willkommen zu heißen aber also diesjährige Edition von Christmärkte. Der Geruch von Glühwein, den kriegt den so löser und von den Heiner getrippelt das bis bei Bühnen an der We sehen, das definitiv geht Richtung Ende vom Jahr aus Steingefurt wird sein Christmarkt. Ein Christmarkt, den eigentlich alle Jahre ganz viele Leute hinbringen, nicht nur von Steingefurt, mehr offen den Oppisch Gemeinden rundherum, mehr auch über die Grenzen raus. Christmarkt, den es ist perfekt abstimmt, auf die besondere Zeit. Das ist Christmarkt, den alle Jahre viel Energie kostet. Energie kostet ja auch für das Gemeindepersonal, die ganze Equipe haben, die das organisiert, die das schon quasi Ende von diesem Christmarkt schon werden anfangen, die nächste Edition haben drin zu planen. Und da geht natürlich immer die Wärmphase, das liegt sich zwischen September und Dezember leid, wo alles relativ konkret handelt. Für das schlussendlich, dafür in Haut können zu so ein herzlich willkommen am Eisenkirchmarkt. Christmas is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year. So hang up your stockings, put the tinsel on the tree, because Christmas is coming, my dear. It's the only time of year the reindeer fly. You can't see them on their sleigh ride across the sky. Gather all your family round
or go out and paint the town. It's the only time of year the whole wide world turns upside down. So baby, light a fire and we'll toast the night away, because Christmas is coming our way. Oh, the shark bay has such teeth, and he shouts down bloody white. Just a jackknife is on that he pay, and he keeps it